Dann geht's nicht mehr so schnell. Jetzt ist vorbei. Jetzt läuft schon mal. Können wir den rausschneiden? Ohne der Jachim, jetzt geht's nicht los. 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 Soll ich den Arm, wenn ich ihn nicht kriege, Halleluja, Halleluja, Halleluja. Ohne der Jachim, jetzt geht's nicht los. Halleluja, Halleluja. Ohne der Jachim, jetzt geht's nicht los. Halleluja, Halleluja. Und was ist das, was die Reifen ist? Alles gut. Mama, jetzt hab ich dir, tut mir leid. Ich kann mich entschuldigen. Das war's am Sonntag, sag ich nur.